Hallo liebe Fans, hallo liebe Zuschauer, ich bin's euer Holger von Holgers Wunderland und heute gibt es mal so ein kleines Spaßvideo, weil ich habe was Tolles gefunden und zwar, ich halte das mal hier näher ran an die Kamera, und zwar Victorinox Schokoladenmesser. Ich habe noch nicht geguckt, ob die auch direkt von, ich kann es nicht lesen, ich brauche eine bessere Brille. Aber ich mache es unten und ich schreibe es unten drunter, ob es auch direkt vom Hersteller sind. Und ich wollte euch die mal zeigen. Nicht jeder Waldläufer und so weiter hat ja immer sein Schweizer Messer. Ich habe auch eins aus Schokolade. Nicht nur eins, ich habe gleich 3 Stück. Ich finde das echt geil. Als ich die gesehen habe, musste ich die einfach mitnehmen. So sehen sie aus. Und ich werde jetzt mal eins aufmachen. Ne. Eigentlich viel zu schade, das aufzumachen. Und soll ich euch was sagen? Es sieht in der Schokolade genauso aus. Nur nicht so rot. Das ist mit Nougat gefüllt. Ja. Ich hasse Nougat. Ah. Ja. Ich lege es mal wieder hier hin. Ich glaube, die werde ich verschenken. Da wird sie bestimmt noch irgendeiner finden, der die gern haben möchte. Also ich werde es nicht weiter essen. Ja, ich hasse halt, ich habe gedacht, die wären voll aus Schokolade. Aber leider mit Nougat. Und ich hasse echt Nougat. Ah, hier steht noch was. Und zwar 3 mal 28 Gramm pro Stück. Feines Swiss-Schokolade. Also feineste Schweizer Schokolade. Aber dass mit Nougat drin ist, das geht gar nicht. Na gut Leute, das war's schon wieder mit diesem Video. Ich wünsche euch alles Gute. Bis zum nächsten Mal. Vergesst das Liken nicht, vergesst das Kommentieren nicht. Und Tschüssikowski.